Hallo, in diesem kleinen Video geht es um Betreiberabrechnung. Als allererstes einmal von Standardabrechnung auf Abrechnung je Betreiber umstellen. Dann erscheinen unten die bereits schon in den Messobjekten eingegebenen Beträge und die allgemeinen Hausbeträge bleiben, also Grundgebühren und Schornstein bleiben oben stehen. Wenn man dann in den Wohnungsteil hineingeht, sind dort die Adressen der einzelnen Betreiber, unter Umständen Eigentümer, Verwalter der Wohneinheit. Im Gebührenteil sieht man dann dort die Messgebühren der jeweiligen Wohnung und jetzt kann man da noch die allgemeinen Gebühren, also sprich Grundwerte und Schornsteine umstellen, anteilig zu gleichen Teilen. Wenn man dann eine Rechnung drückt, dann sieht man dort gleich die entsprechenden Beträge. Messtätigkeiten und dann die Hälfte der Gemeinschaftsgebühren, weil es sich hier um 2 Wohnungen handelt. Jetzt könnte man noch die Gebühren, die dem Haus oder diese anteiligen Wohnungsgebühren, kann man jetzt noch über den Verteilungsschlüssel umstellen. In meinem Fall mache ich jetzt einfach ein Eintel des Grundwertes gehören zum ersten Betreiber und wenn man links auf die nächste Gebühr stellt, kann man dann dem anderen Betreiber ein Eintel geben, ein Viertel, ein Drittel, alles möglich, so dass die Beträge dann so sind, wie sie für den Kunden richtig sind. In den Rechnungen wäre das entsprechend gleich. Fehler wären dort unten zu sehen. Bis zum nächsten Mal.